Mit Beate Hirt, guten Morgen. Ich mag die Mainzer Christuskirche. Von meinem Balkon aus kann ich auf ihre Kuppel und das golden leuchtende Kreuz schauen. Und seit vielen Jahren freue ich mich über ihr Glockenspiel. Von der Kirchenkuppel gibt es regelmäßig Kirchenlieder. Seit gut einem Jahr hat dieses Glockenspiel eine besondere Bedeutung für mich. Seit Corona unser Leben umgestülpt hat und ich fast nur noch zu Hause bin. Wenn es mittags um zwölf und abends um 18 Uhr erklingt, dann gehe ich auf meinen Balkon und bete. Ich bete mein Corona-Gebet. Es sind nur ein paar Zeilen und dauert eine knappe Minute. Ich habe es geschrieben für unsere kirchliche Homepage damals vor einem Jahr. Mir hat es geholfen, mich in dieser verrückten neuen Situation an Gott zu wenden. Ihn zu bitten, steh uns bei. Beim Beten habe ich auch wahrgenommen und ausgedrückt, was ich in der Situation gerade brauche. Und was ich von Gott erbitte. Hilf uns, gelassen zu bleiben, spreche ich da zum Beispiel. Oder schenke uns Mut und Zuversicht. Mir wird beim Beten auch deutlich, was ich tun kann. Ich bitte Gott um Kraft dafür. Hilf uns, Solidarität zu zeigen mit denjenigen, die wir in dieser Pandemie besonders schützen müssen. Der tiefste Wunsch und die größte Bitte steckt für mich aber seit über einem Jahr in diesem Satz. Guter Gott, lass diese Corona-Krise bald vorübergehen. Ob Gott mich hört? Ich glaube schon. Aber was ich sicher sagen kann, dieses regelmäßige Beten verändert mich. Weil ich meine Sorgen auf Gott werfen kann. Weil ich zweimal am Tag durchschnaufe und alles unterbreche, was ich gerade tue. Und nicht zuletzt, weil ich mich mit anderen Menschen verbinde, von denen ich weiß, sie beten auch. Die alten Kirchenlieder des Glockenspiels verbinden mich sogar mit Menschen früherer Jahrhunderte. Schon immer haben Menschen sich in großen Krisen an Gott gewandt. Ich bete mein Corona-Gebet. Und ich denke dabei auch an die Menschen, die unter dieser Krise besonders leiden und mein Gebet jetzt gut gebrauchen können. Beate Hürth, Mainz, Katholische Kirche. ... ... ... Vielen Dank.